So, neu morgen in Rifton. Helgas. Da drin. Ich hoffe nicht, dass ihr... Ich brauche wirklich eure Hilfe. Er braucht Hilfe. Ich will meine Arbeit bei der Fischerei nicht. Oh, mein Schädel platzt. Wollt ihr nicht Hilfe haben? Scheinbar doch nicht. Hört zu, ich habe die Botschaft verstanden. Was wollt ihr denn noch? Was? Wie? Woher habt ihr die? Nein, sagt es mir nicht. Ich will es gar nicht wissen. Hört zu, das muss unter uns bleiben. Zwischen euch und mir, in Ordnung? Davon braucht sonst niemand zu wissen. Wenn es bekannt würde, dass ich in Rifton meine Künste der Dibella praktiziere, würden sie mich aus der Stadt jagen. Hier, nehmt dies und kein Wort zu einer Menschenseele. Vor allem nicht zu Svana. Die Rolle des Schreckenszombies. Mehr kriegen wir nicht. Lasst mich einfach in Ruhe. Svana, Fernschild. Aha, das wär auch nicht. Ist es euch gelungen? Tut mir leid wegen der... Ach, ich weiß. Ist es nicht wunderbar? Ich wette, sie hat sich gewunden wie ein Skeever, als ihr sie aus der Tasche gezogen habt. Ich glaube, von jetzt an werden die Dinge hier anders laufen, und das verdanke ich euch. Hier, das möchte ich euch geben. Es gehörte meinem Vater, aber ihr werdet es sicher gut gebrauchen können. Gewiss. Zwergenschild, toll, das kann ich nicht mehr laufen. Es ist euch ja sowieso einerlei. Ein Zwergenschild. Weg damit. Kannst du sie behalten. Wie schaut denn aus mit dem Gewicht? 392, oh Gott. Wir bräuchten dringend einen Händler. Einen Krempel loswerden. Hier gibt es Haben die schon auf? Noch nicht, oder? und erlesene Edelsteine. So, beim Schwarzdorn. Ja, Mann, was tun da? Scheinbar nix. Mann, ich komm grad auf die andere Seite nochmal. Entschuldigt, aber ich... Ihr kommt zur falschen Zeit. Eben. Ich habe gerade jemanden verloren, der mir sehr nahe stand. Angelfreunde. Ihr müsst das Lexikon nehmen. Befreit mich von meiner Last. Die Erinnerungen. Ich halte sie nicht mehr aus. Bringt sie weg von hier. Zurück nach Avanchnzel. Ihr müsst mir das Lexikon abnehmen. Bitte, nehmt es. Jetzt. Ihr müsst es nach Avanchnzel im Westen bringen. Bringt es ihnen wieder. Es muss dorthin zurück. Unergründliche Tiefen. Aha. Jetzt schleppt er ein Lexikon umeinander. Praktisch. So, da wird fleißig geangelt. Verstehe. Da angeln die Angelfetischisten. Dieses Warten. Dieses hier. Ich möchte, dass ihr das habt. Fragt nicht. Nehmt es einfach. Nicht kneifen. Junge Schlammkrabbe. Schluss jetzt. Ich gehe nicht zurück nach Avanchnzel. Auf keinen Fall. Bitte helft mir. Ich werde meine Arbeit bei der Fischerei. Boli ist ein guter Mann. Er bezahlt uns angemessen und passt auf uns auf. Früher arbeitete ich in der Schwarzdorn-Brauerei, aber Indaryn und ich waren uns nie ganz grün. Dieser Elf hat nicht einen Hauch von Geduld. Es ist wahrscheinlich ohnehin das Beste. Ich bin weit besser darin, Fische zu fangen, als in einer Brauerei zu arbeiten. Meine Anstellung bei der Fischerei von Rifton ist in Gefahr. Boli, der Eigentümer, machte mir klar, dass ich raus bin, wenn ich noch einmal in diesem Zustand zur Arbeit komme. Ich will mir das nicht antun, aber ich kann nicht anders. Vor einem Jahr habe ich Skooma zum ersten Mal probiert. Und seitdem kann ich nicht mehr damit aufhören. Wenn ihr einen Heiltrank für mich hättet, könnte ich meinen Körper von diesem Gift reinigen und in mein Leben zurückkehren. Pass auf, ein Heiltrank. Haben wir sowas? Ich werde euch eure Güte nie vergessen. Hier, nehmt das. Mehr kann ich euch für euer Geschenk leider nicht geben. Ja, gut. Pass auf, wie schaut das aus? Drei neue Aufgaben, toll. Eigentlich wollt ich die Aufgaben abarbeiten, dass weniger werden. Dabei werden mehrer. Wollt ihr reden? Der Maul, hab bloß nix. Schließt zuerst die Aufträge für Brynjolf ab. So, wir kommen wieder wunderbar nicht vorwärts. Die Arbeit in der Fischerei von Rifton ist hart, aber sie bringt etwas Geld in meine Taschen. Wollt wohl sehen, wie Balimund wahre Wunder mit dem Stahl vollbringt, ha? Die besten Waffen und Rüstungen. Pass auf, der kriegt jetzt. Schwert der Klingen. Oder tausch ich mal, ja? Was sagt er dazu? Vulkanglasschwert. Weg damit. 29. Ah, das wickert. Nimm ich das hier. Elfenschild hab ich zweimal. Die schwere Rüstung. Breitenhelm. Eigentlich nicht, oder? Oder vielleicht doch. Gewicht 17. Haut außi. Denkt daran, es müssen echte Feuersalze sein. Die Schmiede erkennt den Unterschied. Das Schwert der Klingen. Seltene Schmuckstücke. Jawohl. So ein Katana. Und erlesene Edelsteine. Wollt ihr am Leben bleiben? Warum ein Risiko eingehen? So, pass auf. Aufgaben. Adoption. Bienenstich. Wenn ihr mich fragt, ist es für die Kinder im Waisenheim besser, dass die alte Grelo tot ist. Bitte. Nein. Bitte, ich brauche nur einen Septim. Hat die letztes Mal ja schon gesagt. Ich halte es hier nicht mehr aus. Die Bäume, all die Farben, aber die Stadt. Was wollt ihr? Hat er ein Problem? Warum? Das ergibt doch keinen. Ich sagte, raus! Von mir kriegt ihr keine einzige Münze. Ich sagte, raus! Von mir kriegt ihr keine einzige Münze. Gut, eben nicht. Jetzt, wenn ich's zusammenschlag, dann gibt's Kopfgeld. Drauf geschissen. Haus Schwarzdorn. Wenn ich nur mit Tiger hab, was sagt er dazu? Von den Ställen aus mit umgekommen. Und das Blöde ist, ich bin immer noch nicht aufgestiegen. Viel weit's ja nimmer. Weiter, noch ein bisschen rechts halten. So, wahrscheinlich lauf ich gleich wieder den nächsten Bären vor die Nosen, oder? Bei meinem Glück. Karniswurzel. Hey, da ist er. Ah, den Göttern sei Dank. Ich bin schon so lang allein unterwegs, dass ich nicht gedacht hätte, noch mal jemand anders zu treffen. Die verfolgt mich da ins Gebirge. Vor Wochen wurde ich von diesen Banditen entführt. Sie sperrten mich in einem Turm nahe Nebelwacht ein. Ich konnte das Schloss knacken und verschwinden, als die Wache schlief. Aber nun habe ich mich verlaufen. Könnt ihr mir bitte helfen? Oh, danke. Aber ich komme allein klar, nachdem ihr mir den Weg gezeigt habt. Allerdings muss jemand diese Banditen aufhalten. Sie sind in Nebelwacht. Hier, ich zeige es euch auf der Karte. Wenn ihr sie aufhalten könnt, seid ihr ein wahrer Held. Und wenn nicht, dann bin ich der größte Trottel, der rumrennt. Das da vorn? Der Skooma-Händler von Rifton. Aha. Immer diese Drogenhändler. Elch, schleich di. Ich da ausflipp. Oh. Er oder sie? Probleme? In den meisten Fällen schon. Nord. Was hat denn ein Milchtrinker wie ihr hier draußen zu suchen? Du, geh, reiß di zusammen. Geht heim zu eurer Mutter. Warum? Was wollt ihr denn tun? In Tränen ausbrechen? Das werdet ihr bereuen. Gut, sie hat angefangen. Kann nix dafür. Glaubt ihr, ihr könnt es mit mir aufnehmen? Vorsicht, der schluckt mich. Die dumme Kuh. Geh du auf. Wobei, besorgt nix. Einen Nord muss braten. Hat der Schlung. Aha. Da wird's der Nächste. Aber erstmal steigen wir auf. Und wir sollten. Und wie sind wir? Ausdauer. Meine Redekunst, kann ich da was? Nicke. 54. 70 brauchen wir. Mach das da. Ich brauch mehr Abwehr.